Willkommen zurück in Litauen. Es sind 3 Monate vergangen. Morgen fällt der Startschuss zu unserer großen Übung Iron Wolf. Und jetzt warten im Grunde alle heiß wie Frittenfett darauf, dass es endlich losgeht. Wir sind um 2:30 Uhr alarmiert worden und stellen jetzt Gefechtsbereitschaft her. Aufsetzen, geht los! Jetzt kann es losgehen. Willkommen zurück in Litauen. Es sind 3 Monate vergangen. Das Wetter ist schön, deswegen geht es mir gut. Die Sonne scheint, das ist immer am besten, viel besser als Schnee, wie am Anfang. Haben viel erlebt. Unsere erste Übung war im Ausland, in Lettland, wo wir für die lettische Battle Group sozusagen den Feind dargestellt haben. Ansonsten hatten wir da eigentlich eine coole Zeit. Seit 3 Wochen sind wir wieder hier und warten jetzt, dass die Übung losgeht. Morgen fällt der Startschuss zu unserer großen Übung Iron Wolf. Also die Zertifizierungsübung der Battle Group. Iron Wolf ist eigentlich die Übung von dem EFB-Auftrag hier in Litauen. Seit ungefähr 3 Monaten trainieren wir und üben wir hart hier in Litauen, um uns morgen diesem Härtetest zu stellen. Ja, und jetzt im Grunde haben wir die Vorbereitungen, technischen Dienst und ähnliches abgeschlossen. Die Feinkräfte in Anführungsstrichen ist ein litauisches Infanteriebataillon, 2 amerikanische Panzerzüge und einen britischen Infanteriezug. Wir hoffen uns natürlich, dass wir hochintensiv beübt werden und die Chance haben, genau das zu zeigen, was wir drauf haben. Und jetzt warten im Grunde alle heiß wie Frittenfett darauf, dass es endlich losgeht. Ja, also es ist jetzt sozusagen die Ruhe vor dem Sturm. Also im Grunde startet die ganze Zertifizierungsübung mit einer scharfen Alarmierung. Das heißt, auch der Bataillonskommandeur weiß überhaupt nicht, wann es losgeht. Kein Grund, irgendwie panisch schreien durch den Flur zu rennen oder ähnliches. Alter, Leute, ohne Scheiß, ganz einfach war das hier. Der Keo durchbricht jetzt die Schallmauer hierher. Kein Grund, in Hektik auszubrechen. Mir völlig egal, wie er das macht. Mit einem Fahrzeug, Usain Bolt Sprint oder er reitet auf einem rosa Lama hierher. Sofort ist der Mann jetzt hierher und dann gibt es sofort eine Blitzeinweisung für den Befehl. Das ist schon ganz schön viel, was da passiert. Zeit zum Trödeln hat man da nicht. Hier vorne in aller Stille sammeln, dass es hier die ultra schnellste Befehlsausgabe der Welt ist. Ich persönlich freue mich drauf, dass es losgeht. Und wir hier vor allen Dingen dann im multinationalen Umfeld viel machen, weil viele Übungen macht man so oder so, aber gerade hier mit den Norwegern, Belgiern und Niederländern zusammen, das macht natürlich enorm Spaß, mit denen dann mal zusammenzuarbeiten. Charlie! Waffen entfahren! Morgen, es ist jetzt 2:42 Uhr. Wir sind um 2:30 Uhr alarmiert worden und stellen jetzt Gefechtsbereitschaft her. Ich habe jetzt mit der Einschlag abgesprochen, wir warten jetzt noch auf die Funküberprüfung und danach fahren wir selbstständig los. Genau, Übung 18. Ist jetzt schon. Also wir sind jetzt in unserem technischen Bereich. Alle Kräfte haben jetzt aus der Kaserne hier rüber verlegt, sind an den Fahrzeugen. Die Kompaniechefs sind an meinem Gefechtsstand, empfangen die ersten Befehle, setzen das dann in ihre Kompanien um und verlegen dann raus in den Raum. Wir stehen jetzt hier vor meiner beweglichen Befehlsstelle. Wir
bestehend aus 2 Boxern. Das Gefecht wird ab jetzt von hier geführt. Aufsitzen, geht los! Jetzt machen wir Tätigkeiten im Verfügungsraum, das heißt vor allen Dingen Spurentarnen, Flachnetztarnung, also Tarnnetz spannen, damit wir von oben auch gedeckt sind. Der eine oder andere ist vielleicht ein bisschen müde, weil die Alarmierung doch früher kam, als eigentlich erhofft. Aber ja, ich hoffe, dass die Zeiten hier mit der Sicherung, Alarmposten und so, dass das alles human ist, dass man dann vielleicht mal heute Abend sich ein bisschen hinlegen kann. Wen haben wir da unten alles im Kapuff? Jetzt bauen wir hier unsere vorläufige Sicherung auf. Im Grunde die ganzen Tätigkeiten im Verfügungsraum. Das heißt, wir tarnen uns selber ab und. Alles, was dazugehört. Wir werden dann entsprechend munitionieren, sodass wir unsere volle Einsatzbereitschaft hergestellt haben. Und dann geht's weiter. Zuerst mal den Fernsehsessel rausrollen. Der Herr Grenadier hier Arbeitsplatz. Nachtlager aufbaut und mal über Panzersäule ziehen. Ich werde heute Nacht nicht von Mücken gestochen. Also Rotlicht hat den Hintergrund, wenn man jetzt Weißlicht anmacht. Weißlicht könnten wir jetzt aushalten in Wellenlängen von Licht und ähnliches, aber Weißlicht ist halt sehr hell und hat aufgrund der Wellenlänge eine sehr große Reichweite. Das heißt, da sehe ich dann extrem weit. Rotlicht ist ja von Natur aus dunkler und hat auch nicht so eine hohe Reichweite. Darum benutzt man zum Beispiel Rotlicht oder blaues Licht im Dunkeln, weil man dadurch nicht so schnell aufgeklärt wird. Außerdem sagt man auch, wenn ein Soldat mit Weißlicht in der Nacht im Wald rumläuft, dann kommt ein Monster und frisst ihn auf. Der Tollman. Der norwegische Kompaniechef war so nett, der war eben am CP Main. Oder so wie er sagt, er war doof genug, als erster am CP Main nochmal zu sein zur Verbindungsaufnahme. Und da haben sie ihm dann quasi gleich so mehrere Sachen in die Hand gerückt. Aber er ist auch ein bisschen mobiler im Gelände, wie man gerade sieht. Den Coolness-Faktor haben die auf jeden Fall mal gebucht, die Jungs. Aber bei Scheißwetter möchte ich nicht mit denen tauschen. Und hier sind jetzt einfach so ein paar Informationen drauf. Dresscode, Vehicle Movement Code und all so eine Sachen. Geheimer Kram. Ja, direkt erster Versuch, oder? Absolut, wie immer. Wir befinden uns jetzt auf dem Hauptgefechtsstand. Arbeitsbereitschaft ist hergestellt. Was wir jetzt machen, ist einmal ein sogenanntes Situational Update, um alle Stabsabteilungsleiter auf den gleichen Informationsstand zu bringen. Now we're getting ready. We're bringing up the entire Iron Wolf Brigade's units up to full combat power. We'll give you an overview later about the security measures outside. Yeah. You see inner circle and the outside circle. So, wie schaut's? Funk haben wir keine Anbindung zum CP Main derzeit. Ja, wir haben derzeit, wir platzieren derzeit die Relais, Ja. gucken, dass wir die so positionieren, dass es funktioniert. Wir schicken jetzt gerade einen Melder los, weil wir hier dreimal jetzt ein Propellerflugzeug hatten. Und da unsere Ausbildung Fliegerabwehr aller Truppen wirkt gut. Unsere Luftraumbeobachter uns reingeteilt und haben entsprechende Fliegermeldungen abgegeben. Okay. Ich bin jetzt hier bei meiner deutschen Kampfkompanie. Mir als Kommandeur ist es immer wichtig, bevor es wirklich losgeht, noch einmal zu den Truppen zu fahren, denen nochmal tief in die Augen zu schauen, den letzten Klaps vor dem Sprung zu geben, um dann mit ruhigem Gewissen losfahren zu können. Unser Panzer geht jetzt in die aufgesessene Alarmpostenstellung. Das heißt, ja, wir verlegen an den Rand vom Wald in die befohlene Stellung und haben bis morgen um 6 Uhr ja, dort den Alarmposten zu stellen.
ja, die Aussicht, dass man erst morgen um 6 wieder schlafen kann, ist natürlich jetzt nicht so ganz erfreulich. Aber es gehört dazu und das wussten wir vorher, also von daher machen wir das. Eins A getarnt. Hier ist ja unser Blenden-MG. Ja, vom Kommandanten befohlen, nur Teilladen. Das war's schon. Jetzt sind wir auf, jetzt haben wir Munition. Jetzt kann's losgehen. Ja, wenn ihr wissen wollt, ob unsere Nacht ruhig geblieben ist oder ob hier doch noch was passiert ist, dann guckt gerne morgen wieder vorbei. Es bleibt auf jeden Fall spannend.